Höret sofort auf zu lachen. Das ist ein Befehl. Also, es ist nur, weil wir wollen doch nur. Fertig jetzt, oder ich? Hosenfüdli versohlen? Ja, natürlich. Du hast ja da an Bord Hosen an. Das längt, jetzt bist du fällig. Mit dir mache ich kurz einen Prozess. Der Kapitän Drax will sich auf den Scharki stürzen, aber er stolpert über seine Hosen, die runtergelassen sind, und geht der Länge nach auf die Planke. Seine Männer haben sich die Bäuche vor Lachen. Sharky, ich hab's geschafft. Ich bin fertig. Gut gemacht. Michi, wart, ich komme zu dir. Der Captain Sharky nützt das grosse Tohuwabohu aus. Er schläuft unter den Beinen von einem Pirat durch, rennt zum Heck vom Schiff und macht mit einem Satz einen Köpfeler ins Meer. Der Michi hilft ihm ins Boot und fährt so schnell, wie er nur kann, an zu rudern. Captain, die sind das Zweite gsi. Der andere hat das Netz verschnitten. Das Walbaby ist weg. Das verfluchte Piratenpack. Wartet noch mal, jetzt gibt's keine Gnade mehr. Führet die Harpunen ab. Spiessen sie auf, die kleinen Wasserflöhe. Die schiessen auf uns. Duck dich, Michi. Sie haben unser Boot getroffen. Holt die Leinen ein. Schnell, ruder weiter. Es geht nicht. Qualengift und Goldfischgallen. An der Harpune ist ein Seil angemacht. Sie ziehen uns wieder zurück zu ihrem Schiff. Ich probiere es gerade durchzuschneiden. Achtung, Harpune, Kopf runter. Das ist aber knapp gsi. Warte, ich has grad nur noch ein. Ja, das Seil ist durch. Wir sind wieder frei. Und jetzt ruder so schnell, wie du nur kannst. Ei, ei, Captain. Und eins. Und zwei. Und eins. Und zwei. Und eins. Und zwei. Geschafft. Wir sind ausser Reichweite. Das Walkind ist längstens über alle Berge. Wahrscheinlich ist es gerade zu seiner Mutter geschwommen. Jetzt müssen wir ganz schnell. Sharky? Sharky, was ist mit dir? Ich han kalt. Ich han so furchtbar kalt. Du musst so schnell wie möglich aus deinen nassen Kleidern schlüpfen. Halt durch, wir sind gerade da. Wo die zwei am Schiff ankommen, haben sich in den Haaren vom Sharky schon kleine Eiskristalle gebildet. Die Ratten vertauen das Boot, hilft dem Michi und dem Captain Sharky an Bord und wickelt warme Decken um sie. Mama, Mama, jetzt muss es schnell gehen. Wir haben Westwind, also Anker lichten und Segel setzen.